Hol dich dann an, Gefattertod, oder die letzte Reise. Wenn auch einstmals, Klopfe dann, Gefattertod, der sich besann, dich höchstselbst dann zu holen heim, gleich, bist längst ja schon allein, so überlege doch nicht lang, gewehrlos schmittet die letzten Gange, sei fest im Dritt, du bist befreit von Daseins-Selbstverständlichkeit. Wohlmöglich, dass es viel gegeben in deinem viel zu kurzen Leben, den Jahren, die du auf der Welt, was vielen Leuten nicht gefällt, sei doch versichert, so wie dir geht es ganz viel, ja auch mir, sein Leben nicht umsonst zu leben, das ist so nach den meisten streben. Wenn du geblickt auf all die Zeit, voll Freude und Heiterkeit, glaub mir, es ist ein Top-Gebot, hol dich dann an, Gefattertod. Für jeden von uns heißt's mal gehen, wen es betrifft, wird vor uns sehen, ob sie mit krachen, oder ganz leise, wird kommen, eins und alles, diese Reise.